wo sie mir stehen blieben? Also bei dem Männlein, das er plötzlich neben sich auf diesem Teller entdeckt. Ein kleines, winziges Männlein, das aus einer völlig anderen Welt kommt. Ja, und er hat ja geschlafen, also was wird er annehmen? Ich träume. Aber dieser kleine Buchstabenmeister hat eine unfassbar nette Art. Also er ist schrullig. Schrullig gibt es natürlich nur im Vorarlbergerisch. Schrullig bedeutet, er ist eben seltsam eigen. Er ist, er ist der Buchstabenmeister. Und jetzt sage ich euch gleich mal eine Manie von ihm. Ich habe die ja hervorgehoben, diese Charakteren. Und eine von ihm ist das, wenn er Freude hat und aufgeregt ist, denn er hat den Faktor an sich drehen. Also um das kleine Männlein drehte vor Tim eine kleine Pirouette, fast so graziös wie eine Ballerina, hielt dabei die Spitzen des Fracks fest, weil ihr müsst euch vorstellen, der hat eine grüne Hose, ein weißes Hemd und einen Frack, einen schwarzen und einen Zylinderhut auf. Als trüge er einen Rock und als er stehen blieb, drehte der Zylinder sogar ganz alleine noch eine extra Runde auf dem Kopf. Habe ihn auch so schön herausgehoben. Der Zylinder macht es immer, wenn der Buchstabenmeister aufgeregt ist oder eine Idee hat, und das ist ganz witzig. Also Tim glaubt natürlich, dass er träumt. Und dennoch fragt er ihn, ja, was machst du denn da überhaupt bei mir? Und dann erzählt er ihm eigentlich von seinem Missgeschick, nämlich, dass es im Buchstabenland im Augenblick ganz schön bunt hergeht. Die Buchstaben beschweren sich nämlich bei ihm über die Menschenkinder, die anscheinend beim Schreiben und Lesen die Fehler machen, was alle Kinder machen eben. Den I-Punkt vergessen, das E hinten dran nicht schreiben, Klein- und Großbuchstaben verwechseln und vieles mehr. Und dann erzählt er ihm, dass er etwas gemacht hat, was er nicht machen hätte dürfen. Er hat ein Versprechen abgegeben und das muss er jetzt einhalten. Und um welches Versprechen es dabei geht, erzähle euch im nächsten Video. Bleibt dran. Und vergesst das Buch kaufen. shop.madella-mella.com